hast meine Banane angefasst, oder? Oder? Sag es. Immer bin ich schuld. Mann! Ich bin eins mit der Nuss. Die Nuss ist eins mit mir. Du kannst dir keine Sorgen machen, wenn du keine Steuerklasse hast. Innere Ruhe, äußere Krise. Essen. Was zur Hölle ist das? Ich bin doch kein Friseur. Oh, ich könnte dich abknutschen. Ich wurde für Teppiche geboren und ganz sicher nicht für Diskussionen. Yam, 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 yam.